Bonjour, merci, dass der Astrid Lulling TV am Kanal guckt. Ihr könnt die Sendung auch dauernd auf meiner Homepage www.astridlulling.lu gesehen erlauschteren. Wann ein paar Wochen nicht am Feierkorb über mich geschrieben wird, da fängt ich schon nervös zu gehen. Erfährten, es wie mit meiner politischen Karriere rüber. Wie ich nämlich 1965 an die Chambre kam, da hat der damalige Präsident, den Victor Botzan, zu mir gesagt, Astrid, an der Politik ist es lebenswichtig, dass von der geschwärzt wird. Das ist egal, ob du geläuft oder beschossen, so hat er gesagt. Aber was sie nicht mehr von der schwätzen, da bist du nicht mehr da. Den 1. Juni war ich dafür komplärt, weil auf der rechten Seite vom Feierkorb an einem ganzen Artikel nicht mehr von mir reden. Und zwar auf einer der Weise, die dem Untertitel von dem neuen Feierkorb, an der das unaufhängige Knastbeschmutzer wirklich all eher gemacht wird. Weil an dem Artikel, aber auch an anderen Artikeln des Journal hat geschrieben, Astrid Lulling in der Kritik, an anderen Zeitungen noch, die zu Brüssel rauskommen, weil da falsch, tendenziös Bericht ausgehen, muss ich reagieren. Worum geht es? Das Europäische Parlament hat 2011 noch lange Vorarbeiten einen Verhaltenskodex für Deputierte gestimmt. An einer Erklärung, einer schriftlichen Erklärung, müssen Deputierten hier finanziell Interessen umgehen. Zum Beispiel, ob sie 3 Jahre jetzt gewählt wurden, einen Beruf ausgeübt haben oder an einem Verwaltungsrat von einer Entreprise waren, was sie da verdient haben. Ob sie ein Mandat an einem anderen Parlament haben, aber ja, was sie da verdienen. Ob sie neben ihrem Mandat am Europäischen Parlament nach einer bezahlten Aktivitäten als Salarié oder als Selbstständigen haben. Ob sie Member an einem Leitungsorgan oder einem Ausschuss von einer Entreprise, von einer ONG sind oder eine andere Aktivität tun, was sie da verdienen. Ob sie Konferenzen, Vorträge halten oder als Berater tätig sind, was sie da verdienen. Wenn da zusammen über 5.000 € pro Monat sind, die Beratertätigkeiten. Ob sie eine Partizipation oder eine Partnerschaft an einer Entreprise haben, die potenziell Auswirkungen auf die öffentliche Politik haben. Ob sie finanziell, personell oder materiell Unterstützung von Dritten kriegen, aber ja, von wem, aber wie viel. Ob sie andere finanziell Interessen haben, die hier Erbicht als Europadeputierte beeinflussen könnten. Und ob sie als EU-Deputierten und Veranstaltungen teilholen, die von Dritten organisiert wurden, und ob das Organisatoren hier Reise oder ihren Aufenthalt bezahlt haben. Der Feierkorb, den insinuiert, dass ich für Urschläger an dem Verhaltenskodex verantwortlich bin, den möchte man eigentlich zu viel eher den Autor von diesem Artikel, den übrigens vom Parlament bezahlt, bei einem geringen Deputierten schafft, von allem damit beschäftigt ist, die anderen Lützeburger Kollegen, einer anderen am Feierkorb, durch die Kacke zu ziehen, die müsste das eigentlich besser wissen, weil er ist ja am Haus, das könnte ja so darüber nicht schwätzen. Er schreibt, als Präsident von den Kästern sind ich aber gar nicht so allmächtig, wie ihn das durchstellt. Nicht ich habe durchgesagt, dass Quästoren Regeln für die Zuwendung von einem einzigen Alinea von diesem Kodex ausschaffen mussten.
De Büro vom Parlament hat am Dezember 2011 Kästere beoptragt, ein Vorschlag für die Umsetzung von dem nicht klaren Alinea über die Partizipation von Deputierten Manifestationen zu machen, die von Dritten organisiert gehen. Das haben Quästoren dann gemacht. An 2 Sitzungen, den 14. Februar und den 13. März 2012, haben wir aufgrund von einer Vorlage vom Service Juridique vom Europäischen Parlament diskutiert, stundenlang, und schließlich einstimmig Rekommendationen gemacht für die praktische Anwendung von dem berühmten Alinea, das ist Alinea 3 vom Artikel 5 vom Code de Conduite. Jedes Rekommendationen von den Quästoren am Büro vom Parlament diskutiert goufen, weil Quästoren können nicht mehr Vorschläge machen, und das Büro muss dezidieren, haben nicht ich, mit dem Präsident vom Parlament selber auch nach einem Avis von einem beratenden Ausschuss über das Verhalten von den Deputierten, den eigentlich geschafft wurde, für Litigen zwischen der Administration und den Deputierten zu regeln, gefragt. Entretemps haben Quästoren den 19. April sich mit diesem Dossier auseinandergesetzt und verlangt, das Büro soll so bald wie möglich über hier Vorschläge diskutieren. Das hat das Büro vom Parlament dort den 21. Mai gemacht. Und dann hat sich majoritär für den Vorschlag von den Quästoren entschieden. Nicht ich, mit der Präsident selber hat darauf gehalten, dass über die einzelnen Vorschläge aufgestimmt wird. Das ist ja demokratisch, auch wenn das den Geringen nicht gefällt. Für eine unheimlich an der Bürokratie zu verhindern, für die Umsetzung von dem Alinea, als bestimmt gehen, dass Deputierten nicht mehr verpflichtet sind, hier Partizipation und Manifestationen umzugehen, wenn ein potenzielles Risiko von einer Beeinflussung bei der Ausübung von ihrem Mandat besteht. Das ist sicher nicht der Fall, wenn ein Europadeputierten zum Beispiel von anderen Organen von der Europäischen Union angeladen wird, für eine Rede zu halten oder für eine Sitzung teilzuholen, zum Beispiel beim Komitee der Region oder beim Komitee Ökonomik und Sozial von der EU oder wenn er von der UNO invitiert wird, vom Conseil de l'Europe oder von regionalen oder lokalen oder nationalen Autoritäten von einem Memberstaat oder auch von zum Beispiel von Gewerkschaften oder Patronsorganisationen am Kader von denen ihrer Rolle am sozialen Dialog invitiert wird. Das ist nicht mehr verständlich. Weil stell dich die Arbeit an den Aufwand für, von die Verwaltung von 754 Deputierten all das registrieren und auch nach online setzen müsst, wo die Deputierten von denen staatlichen und internationalen Organen und Organisationen invitiert gehen, die ich für drin abgezählt habe, aber wo ja auch überhaupt kein Gefahr besteht, dass sie an ihrer Arbeit durch so Invitationen finanziell beeinflusst könnte gehen. Aber was sie von Entreprisen oder den ihren Organisationen zum Beispiel angeladen gehen, da müssen sie das auch angehen. An was sie bezahlt kaufen, wie viel für Trails an den Aufenthalt, wenn das aber auch über das rausgeht, was der normale Satz zum Beispiel für Aufenthaltskosten sind. Das sind am Parlament maximal 300 € pro Tag für Hotel, Restaurants und so weiter. Leider haben auch
aner Journalisten, wie déi vum Feierkrop bewusst oder unbewusst falsch bericht. Ech hun zum Beispiel nie gesot, mat 300 € können den net an den Hotel goen. Mit waren sogar 150 € an der Manner am Gespräch fir een Openthalt an engem Motorland. Do hun nech dort zo gesot, wo ich dat alles heieren hunn, et kein den Dach net, aber so weit goen, dass Deputéierte schließlich nach nëmmen Deften an eng Jurenherberg goen. Kann den also, wann en App seet, Sachen auch falsch durchstellen, kann den alles verdrehen, natürlich hält dat an Zeit an Nerven für so Verleumdungen richtig zu stellen, wie ich das lo machen. Du hast auch anscheinend eine schwedische Liberalkollegin, die ich nicht mal kennen, die aber den Journal daheim zitiert, mit Aussagen, die sie an einer Zeitung Europolitik gemacht soll hun, auch über mich. Mit der werde ich mich schon selber außer Nähe setzen. Sie darf da beweisen, für welche Lobbyen ich mich invitieren lassen, wie sie behauptet, was sie zum Beispiel meint, mein rezenten Besuch beim Konkurs von der Krämer am Alsace oder meine Partizipation an der Generalversammlung von der AREF, das ist die Association der Region Viticole d'Europe zu Turin, wo ich angelötet war, für die Probleme vom Weinbau an der Weinmarktorganisation zu schwätzen. Und ich überhaupt kein Problem, dass das gewusst ist. Bien au contraire. Es steht schon an der Lützeburger Zeitung, so gibt man ein flottes Bild aus dem Elsass. Und ich bin froh darüber, wenn die Lützeburger Zeitungen informieren, was ich wo mache. Es tut mir leid, dass ich mich rumhaut. Wir müssen mit so Problemen auseinandersetzen, wo da rein nicht viel mehr groß Dossieren gibt, über die ich gerne informiert hätte. Mais es gibt Grenzen, die auch die gering an einer nicht ungestraft überschreiten können. Dafür das Richtigstellung. Merci, dass ihr mir nur gelauscht habt. Bis geschwind.